Mama mia, vengo! Herr, ich glaube, Ihr Auto steht auf meinem Parkplatz. Aber ich habe gar keine Zeit. Sie prende una bustina di Nescafe, poi si aggiunge un po' di acqua, guardi come cresce il cappuccino, pronto il cappuccino. Danke. Gratisca. Und wann fahren Sie Ihr Auto weg? Ich habe gar keine Auto, Signorin. Für die italienischen Momente im Leben Nescafe Cappuccino.